Und wieder war ich auf Beutezug, diesmal in Biblis an der Riedbahn, kurz vor der großen Sperrung. Gleich nach der Ankunft ein dynamischer Gleisstabilisator. Damit wird der Schotter verdichtet, indem horizontale Schwingungen ins Schotterbett geleitet werden. Wenn man das macht, nachdem zum Beispiel Schienen verlegt wurden oder nach dem Stopfen, dann können die regulären Züge anschließend direkt mit voller Geschwindigkeit übers Gleis fahren. Eine Durchfahrt in Richtung Frankfurt ist gestellt. Bei der Bahn gibt es ja Vor- und Hauptsignale. Hier haben wir jetzt ein paar Vorsignalwiederholer. Diese werden immer dann aufgestellt, wenn die Sicht auf die Hauptsignale eingeschränkt ist. Von hier aus kann man zum Beispiel nicht klar erkennen, welches Hauptsignal nun tatsächlich für einen gilt. Durch die Vorsignalwiederholer ist es aber kein Problem. Teilweise wurden schon neue Signale aufgestellt, die aber noch ausgeixt sind. Wagen für den Transport nässe-unempfindlicher Schüttgüter mit einer Korngröße von mindestens 4 mm, wie zum Beispiel Kies und Splitt. Das waren jetzt zwei ICE 3 Neo, Baureihe 408. Wie man diese von der Baureihe 407 unterscheiden kann, die auch als Velaro D oder neuer ICE 3 bezeichnet wird, das erkläre ich später noch. Das Stellwerk, in dem seit 1983 hier der Verkehr gesteuert wird. Nun, nach 41 Jahren ist es hier jedoch an der Zeit für ein elektronisches Stellwerk, das dann aus Gernsheim ferngesteuert wird. Der Blick nach Südwesten. Und was steht da? Eine Schwellenstopfmaschine. Vorne, das könnte eine Schotterplaniermaschine sein. Steht hier mit laufendem Motor am roten Ausfahrsignal. Mal sehen, ob wir die Ausfahrt nachher drauf kriegen.
Signal EL6, Halt für Fahrzeuge mit gehobenen Stromabnehmern, mit Richtungspfeil, das heißt, es gilt in diesem Fall für das Abstellgleis, das keine Oberleitung hat. Über dem Hauptsignal der Richtungsanzeiger mit dem Buchstaben M, sieht aber irgendwie eher nach Blindenschrift aus. Jedenfalls steht das M für Mannheim. Eine feine Sache, die Verbindung zwischen Frankreich und Frankfurt. Weniger als 4 Stunden beträgt die Fahrzeit. Das reicht gerade mal für ein Nickerchen. Bei klarem Wetter kann auch dieses Schild vom Weltall aus gesehen werden. Der gleiche Triebzug wie vorhin, weil in Großrohrheim wurde Kopf gemacht. Also hier nochmal der Blick Richtung Südwesten, links die Strecke nach Mannheim und geradeaus nach Worms, wohin die Riedbahn ursprünglich geführt hat. Mittlerweile versteht man unter Riedbahn aber die Strecke von Mannheim nach Frankfurt. Aus Worms dürfte auch so langsam mal die Regionalbahn kommen. Und da ist sie auch schon. Gerade mal 10 Kilometer lang ist diese Strecke. Gemäß einer Aufstellung von BR 111-Fan ist diese auf Platz 15 der kürzesten Regionalzuglinien Deutschlands. Das Video verlinke ich unten in der Beschreibung. Die Strecke ist übrigens elektrifiziert, gefahren wird hier aber trotzdem mit Diesel. Den Grund hierfür kenne ich allerdings nicht.
Die maximale Streckengeschwindigkeit dürfte hier bei 120 liegen. Die Einfahrgeschwindigkeit liegt aber deutlich darunter. Laut Open Railway Map sind die Weichen mit maximal 50 befahrbar. In Richtung Mannheim sind hier nur 90 km/h möglich, ein Engpass auf der Riedbahn. Im Rahmen der Generalsanierung soll die Geschwindigkeit aber auf 100 angehoben werden. Die RB 62 ist auf den RE 70 abgestimmt, der zwischen Frankfurt und Mannheim verkehrt. 7 Minuten vor der vollen Stunde trifft die Regionalbahn ein. Wenige Minuten später begegnen sich hier die Regionalexpresse, zumindest auf dem Fahrplan, und 5 nach ganz geht's für die Regionalbahn wieder zurück nach Worms. Der Regionalexpress in der Gegenrichtung lässt noch etwas auf sich warten, also haben wir genügend Zeit für. Die 0932 CSM, eine 2-Schwellen-Stopfmaschine. Vorne dran, das könnte eine Schotterplaniermaschine sein. Und vorhin habe ich noch gerätselt, wie schnell die Weichen befahren werden können. Hier haben wir die Antwort: 50 km/h. Eine Baureihe 425 der ersten Bauserie. Mit bloßem Auge hat es immer den Anschein gehabt, hier käme ein ICE. Die Ausfahrt für die Regionalbahn steht bereits, dürfte gleich losgehen.
Von vermutlich 1938 bis 1983 saß der Fahrdienstleiter in diesem Räumchen. Und dort hinten befindet sich auch ein Bahnübergang und da gehen wir jetzt mal zusammen hin. Hier werden Lärmschutzwände gebaut. Da ist nichts mehr mit einem ungestörten Blick auf den Bahnübergang. Wobei man fairerweise dazu sagen muss, dass der Bahnübergang sowieso beseitigt wird im Rahmen der Generalsanierung. Richtung Frankfurt geht's mit 160 weiter.
Und dann schnell wieder zurück zum Bahnhof. Von Frankfurt ans Mittelmeer in weniger als 8 Stunden. Auch nicht schlecht. Man beachte auch den Hektometerstein am Gebäude. Habe ich erst nachträglich gesehen. Diese 185 ist auf dem Weg Richtung Norden und wird irgendwo einen Zug mit Schwellen abholen. Woher ich das weiß? Nun, etwa 2,5 Stunden später habe ich den Zug in Lampertheim gesichtet, in Richtung Mannheim. Nochmal der Blick zurück. Hier sieht man den Bahnübergang, wo ich vorhin war. Gleis 1 wird laut Fahrplanaushang nur 2-mal am Tag für den Personennahverkehr genutzt. Eine Baureihe 143. Diese Aufnahmen entstanden eine Woche vor der Sperrung. Seit dem 15. Juli ist die Strecke ja wegen der Generalsanierung gesperrt. Bis zum Fahrplanwechsel am 14. Dezember. In einer Hauruck-Aktion wird die ganze Strecke saniert und viele Verbesserungen geschaffen. Neue Weichen werden eingesetzt, zum Teil auch schneller befahrbare. Außerdem gibt es 3 neue Überleitstellen. Bei der Sanierung wird die Strecke dann auch mit ETCS ausgestattet. Dafür werden 4000 Balisen eingebaut. Unter anderem diese Maßnahmen sollen dann dafür sorgen, dass diese stark befahrene Strecke deutlich zuverlässiger werden wird. Das Hauptsignal zeigt fahrend, aber das Vorsignal noch Halt erwarten. Mal sehen, ob das der Lokführer noch zu Gesicht bekommt. Wobei man hier dazu sagen muss, dass dieser ICE ja LZB geführt unterwegs sein dürfte. Somit haben die Lichtsignale hier in der Regel keine Bedeutung, da der Lokführer die notwendigen Informationen in den Führerstand übermittelt bekommt. Und der nächste Streckenblock ist schon wieder frei und der übernächste auch.
Schön, dass auch mal wieder ein Güterzug vorbeischaut und er scheint hier auf die Seite genommen zu werden. Während der Güterzug auf Gleis 6 auf die Weiterfahrt wartet, werde ich in den RE 70 einsteigen, der den Güterzug hier ebenfalls überholen wird und nach Gernsheim fahren. Dort werden wir den Güterzug erneut sehen, aber das zeige ich dann in einem Extra-Video. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.